Hey guys, was geht ab? Mein Name ist Casey. Und ich bin Kelvin. Hi. Es ist so Sport. Hammerauto. Wir sind jetzt gerade in Las Vegas angekommen. Und ja, es ist mega heiß hier, aber ja, wir haben jetzt ein Pool. Wir haben jetzt 3 Uhr. Da hinten wohnt der andere Teil meiner Familie, den wir jetzt hier gleich treffen. Meine Cousine und meine Oma. Und wir sind jetzt hier in dem netten Hotel. Später in diesem Restaurant essen, das heißt Heart Attack Grill. Yes, girl. Und da kriegt man, wenn man nicht auf ist, sein Hintern versohlt. Und die sehen da alle so aus wie so Ärzte, Schwestern, Krankenschwestern, danke. Nurses. Und Nurses. Ja, und da wollen wir jetzt später essen gehen, dann sind wir mal gespannt, wie das da wird. Our surgical offerings to include even bigger. We don't allow this footage.
Lächeln für YouTube. So. Ja, den Chili haben alle. Ja und? Alter!